Bonjour, merci, dass ihr Astrid Lulling TV am Doc-Kanal guckt. Ihr könnt die Sendung auch dauernd auf meiner Homepage www.astridlulling.lu gesehen und lauschen. Auch wenn ich selber nicht mehr mit an die Wahl gehe, ist mein Engagement für Europa nach lange drüber. Ich will Zeit bis die Wahlen vom 25. Mai nutzen, für ihr Schläf-Nolausterer auf weiter über die großen Enjeux von Europa zu informieren. Das Sujet von dieser Sendung ist den europäischen Binnenmarkt. Am letzten Jahr haben wir sein 20-jähriges Bestehen gefeiert, effektiv durch den Acte unique, den 1987 in Kraft getreten ist, und durch eine helle Wulf von Gesetzen gouf bis 1993 der Grundstein für den heutigen Binnenmarkt gelegt, als den Grundprinzipien, die sogenannten 4 Freiheiten, goufen gefestigt. Die 4 Freiheiten, das sind Freizügigkeit von den Personen, den Waren, den Dienstleistungen und dem Kapital. Akien, die wir heute als normal angesehen sind. Seit der Schaffung vom Binnenmarkt haben wir enorm viel Fortschritte gemacht. Und wir haben als kleines offenes Land an unserer Ökonomie immens viel vom Binnenmarkt profitiert. Wir können ohne den Binnenmarkt überhaupt nicht existieren. Trotzdem müssen wir feststellen, dass es noch immer Barrieren gibt und dass noch viel Arbeit bleibt, für den Binnenmarkt wirklich perfekt zu machen. Bei mir am Studio ist Christoph Hansen, mein früheren Conseiller und Kandidat für die Europawahlen auf der Liste von der CSV, für über den Sujet zu schwätzen. Bonjour, und merci Christoph, dass du dir Zeit geholt hast, für mehr als Nolausterer zu informieren, wie wichtig ist dann deiner Meinung nach den europäischen Binnenmarkt für Länder wie Lützeburg, für seine Wirtschaft und für seine Bürger. Ja, guten Morgen Astrid und guten Morgen liebe Nolausterer. Effektiv, der EU-Binnenmarkt ist besonders für ein kleines Land, für eine kleine Ökonomie wie Lützeburg extrem wichtig. Auch wenn man die Statistiken guckt, seit 1993, wir haben letztes Jahr den 20. Anniversär vom Binnenmarkt gefeiert, sind Statistiken effektiv explodiert. Wir haben ein Wirtschaftswachstum gehabt bis zur Krise 2007 von 5,7% pro Jahr. Das ist enorm. Und ja. Ich meine, das ist effektiv auf die 4 Freiheiten, die du genannt hast, zurückzuführen. Du hast einen Teil davon, zum Beispiel die Freizügigkeit von den Leuten. Wir sind mittlerweile auch ein Touristenland, geben wir 6% von der Wirtschaftsleistung durch den Tourismus generiert. Das war als auch darüber zurückzuführen. Dann natürlich die Freizügigkeit vom Kapital über die Feier von unserer Wirtschaft als Finanzplatz Lützeburg. Ja, an ein Drittel vom Staatsbudget. An ein Drittel vom Staatsbudget. Ja. Und da muss man auch sehen, wie viel Handel wir mit unseren Nopre machen. Wir machen 50% von unserem Handel mit unseren 3 direkten Nopre, mit Frankreich, der Belgien und Deutschland. Und 80% von unserem ganzen Kommerz ist an der Europäischen Union, am europäischen Binnenmarkt. Mit den anderen 27 Ländern. Mit den anderen 27 Ländern. Und ich meine, die Leute, die kannst du behaupten, Lützeburg müsste durch mehr für sich selber schaffen, das sind als Euroskeptiker, die das denken. Ich meine, ja. Die müssten sich mal informieren und noch die Statistiken sich angucken, weil wenn wir keinen EU-Binnenmarkt hätten, dann wäre Lützeburg ein extrem armes Land. Ja, ich will nach so, und ich kriege noch oft Berichte von Leuten, die Probleme haben, wenn sie etwas am Ausland über das Internet bestellen, zum Beispiel, dann nicht geliefert kriegen, weil sie zu Lützeburg wohnen. Was können und müssen wir machen, für die Situation zu verbessern? Weil das ist exzeptionell. Effektiv, wir schwätzen immer von der nationalen Segmentation vom Binnenmarkt, es gibt verschiedene Hürden oder so Probleme, die davon aufschrecken, für den Kommerz am Internet zu machen. Für ein Beispiel zu nennen, iTunes, da kann ich ja seine Musik raufladen, da gibt es auch iTunes Lützeburg, da kann ich aber nicht alle Musik raufladen, die ich noch am iTunes Deutschland kann raufladen, weil das ist eine Sache,
Copyright-Reglementation, Rechtgebung, die ist auf Territorialkriterien basiert. Und da misst zum Beispiel ein großen Musikproduzent, die misst dann noch die Rechte für Lützeburg aufrufen. Und das dann der Kaste, dann verschreckt du für zurück. Einer kleinen am Mittelgroßbetrieber, die auch Kommerz könnte mit dem nur im Ausland machen das oft nicht, weil sie sich nicht sicher sind, wie den rechtlichen Kader an den anderen Memberstaaten ist. Und sie fährten dann natürlich, wenn sie nicht alles explizit auch auf den Sprache von den anderen drauf schreiben, dass sie da rechtlich Probleme kriegen. Und das ist ein von den Problemen, dass man da effektiv den Kader muss schaffen, für da doch die Kleinbetriebe nicht davon aufschränken, Kommerz mit den Grenzregionen, also über die Grenze raus zu machen, weil du hast ein extremes Wachstumspotenzial, dadurch die Kleinbetriebe könnte nutzen, dass Arbeitsplätze schaffen und das auch für den Bürger, für den Konsumenten sich positiv auswirken, weil wir könnten dann noch all dieselben Bienen als Services auch von denen profitieren, die als Noperen profitieren an dem Marché gibt sich einfach vergrößern, das für den Konsument gut und für die kleinen Betriebe gut. Und ich meine, da muss man unter der Rechtsunsicherheit, die viele kleine Betriebe nach so empfangen, dass man durch einen Kader schaffen, eine Klarheit schaffen, dass die auch von einem richtigen Binnenmarkt können profitieren. Was denn was dann den Leute, die so der Binnenmarkt, die wie ein Gefahr für das Land an en Gefahr auch für Reservesplatzen. Es gibt ja die so damit erzählen. Also ich meine, dass sie noch schlecht informiert Polemiker, Euroskeptiker, die vielleicht verschiedene Etappen an der Entwicklung von der Europäischen Union nicht mitkriegen. Ich erinnere just an den Direktivservice, wo effektiv auch festgehalten ist, wenn ein ausländischer Betrieb auf Lützeburg könnt, dat noch muss zum Beispiel die Lützeburgische Mindestlohn bezahlen und sich auch an die Arbeitszeiten halten, wie das auch für den Lützeburger Betrieb der Fall ist. Das ist schon da. Das Problem ist vielleicht den, dass mit der Kontrolle davon, dass effektiv mehr kontrolliert wird. Zu Lützeburg als DTM responsabel dafür, die Inspektion du Travail des Mines, für das zu kontrollieren, ob die Kriterien noch angehalten sind. Und ich meine, das ist kein Problem von der europäischen Legislation, das ist vielleicht ein Problem, weil wir zu Lützeburg nicht genug kontrollieren. Ja, also die europäische Legislation über den Detachement der Travailleurs, ich war da an den 90er Jahren Rapporter, die ist am Anfang ganz gut. Sie brauchen nicht nur gewartet, weil die gesagt haben, dass sie Mindestnormen anhalten, entweder die gesetzliche oder die an den Kollektivverträgen, wann Erbestra aus einem anderen Land Lützeburg detachiert gibt, für da eine Erbes zu machen. Genau. Und dann sagen sie auch, wir schaffen zu Lützeburg noch extrem viele Arbeitsplätze. Aber immer mehr schon. Wir haben immer mehr Schummern. Trotzdem ist es so, wir haben an dem Krisenjahr 2007 bis 2011 von mir 5 Jahren 35.400 Arbeitsplätze zu Lützeburg, neue Arbeitsplätze geschaffen. Am Mobile 20.000 Schummern. Am Mobile 20.000 Schummern. Das versteht kein Mensch. Das ist aber auch zurückzuführen von der Freizügigkeit vom Kapital, weil Lützeburg ist von den Foreign Direct Investments das dritte Land auf der Welt, das heißt ausländische Kapitalen, die long-term zu Lützeburg investiert gehen, sind wir Nummer 3 an der Welt, trotz unserer Fongelindustrie sind wir super. Trotz unserer kleiner Größe. Und ich meine, das sind Zahlen, die müssen sich auch mal auf der Zunge zergehen lassen. Von den Problemen ist vielleicht aber auch die Arbeitsplätze, die an dem Finanzsektor entstehen, sind meistens hoch qualifiziert. Ja. Und das ist eine Statistik, die ich beim Ministère de l'Économie gefunden habe. Ja. Das ist ganz interessant, wenn ihr gesagt von den Lützeburger Residenten und 23,7% einen Unisaufschluss von den nicht Lützeburger Residenten, das heißt Ausländer, die zu Lützeburg sind, 31,8%. Das ist ein enormer Unterschied. Und das ist so eine Zahl, die deutlich macht, wie viel qualifizierte Arbeitsplätze. Aber das geht aber besser. Das geht besser. Das ist am Gang besser, weil auch mehr Frauen auf die Universität gehen. Ganz genau. Wir haben viel zu viele Leute zu Lützeburg, die nicht qualifiziert sind, und die aber auch die Plätze nicht wollen besetzen, die da sind. Die besetzen Grenzgänger, die kommen und die arbeiten an den Restaurants, an den Geschäften, an überall.
méi die Lützeburg, die willen all bei der Staat oder bei der Gemeinde. Das effektiv, du kommen da Leiit Grenzgänger, die Lützeburg schaffe kommen, die kommen noch mat engem héigen Diplom eng Manner valorisant Arbecht machen, fir e Mindestlöhn schaffen, wo dieselwicht héich edukéiert Lützeburg wahrscheinlich mi Brett sinn fir dofir opzestoen an ze schaffen. Und all dem as Europa net schuld, Europa schafft de Bannemapper, man mussssen do nach eng Party Handicappen of. Wie man lo grad geschwat am elektronischen Handel. Ja, dat nie. Ech si jo ëmmer am Gang, dat weest du, dats ma ganz vill Frogestaltung hätte joch gär, dats elektronisch kéint Wéi verkaaft ginn aus Lützeburg raus an all Lützeburg ran, dat kennt man an do hummer och. Das effektiv auch eine grosse Kontradiktion. Wir gehen am Development rural, an der zweiten Säule von der gemeinsamen Agrarpolitik, suchen aus, für zum Beispiel den Tourismus an den ländlichen Gebieten zu fördern. Zum Beispiel ob einem Winzerbetrieb, wo ihn dann 3D hingeht, der Wein schwach geht, dann nur pro Kiste kauft. Par contre, wenn ihn dann daheim ist, dann hat er 3 Kisten Wein getrunken. Und will den wann en Kano bestellen, ass dat quasi onméiglech online onméiglech. Wenn et sech mé klengen Betrieb handelt, Di keng intermediär fiskal an dem Land huet, wo de Wein soll geliefert ginn, an do muss man och Fläschenker dro schaffen. Ja mé hunn jo do geschafft frohgestalt un Kommissionun méi do kënnt neicht raus. Enfin, Leiit solle wëssen, dass es wichtig ist, dass wir die Bandenmarkt haben, dass es wichtig ist, dass wir Europa haben. Das Lützeburg extrem davon profitiert. Extrem davon, wenn wir eine Full für die Karte in Europa und dafür sollen sie auch dann richtig stimmen, den 25. Mai. Merci Christoph, merci auch, dass du uns noch gelauscht hast, mehr Informationen über meine Arbeit, da wo die Christoph viel dabei war, fand er an meinem Buch meine Arbeit am Europaparlament, das ich bei mir bestellen könnte. Ich gehe noch logisch von einem DVD dazu raus. Das kannst du alles nicht, dann informiere dich, was ich zu Brüssel und zu Straßburg geschafft und erreicht habe. Merci, Nenke, für das Nachlauschen, bis geschwind.